Ooh, brr. This cold is beyond ordinary. Well, Halavis is a northern country, but still, it wasn't this cold when I was a kid. The cold, snow, and ice were never this bad. I know it for a fact. It's that... what do they call it again? Global cooling? Yeah, that's the one. The Abbey says the world's getting colder. Thanks to all this cold, I need more warm clothing. Worse, I have to shovel snow and chop firewood all day. Who's responsible for this global cooling? Let me at 'em. Well, don't look at me. It's not my fault. Mir wird warm. Ja. Dann Die reden über globale Kühlung und mir wird warm. So ist es richtig. Also absorbierst du die Wärme, die von dort kommt? So Ja. kann sein. Fuchs, ich sag dir was. Wo rennst du gerade hin? Da war noch ein Haus, wo ich noch nicht drin war. Echt? Ja. Ich habe mich da gerade vorhin an Ausrufezeichen orientiert und bin nicht hier reinmarschiert. Achso, das Gasthäuschen. Also nicht das Gasthäuschen, sondern die Kneipe. Richtig. Wo mal, Magilo wer sich da hingesetzt hat. Da ist noch ein Ausrufezeichen. You don't have to worry about getting attacked by demons while you're here in Halavis. This town is under the protection of the Abbey Praetor, Lady Teresa Linares. She keeps us all safe. Wow, she must really be something else. She is. She's lauded as the frozen queen of the exorcists. She's as cool as ice and as pure and dazzling as freshly fallen snow. She's just the white knight Halavis needs. Our town is as beautiful and pristine as it is because we have Lady Teresa here with us. Anyone who disturbs her order, whether human or demon, will be frozen by her wrath, soul and all. Sounds just like an exorcist. The way she glares at the filthy. Oh, if only she would look at me like that, with those ice-cold eyes. Teresa, my love. If she lets idiots like him run around loose, then I'm sure she's not as infallible as he thinks she is. Jedem sein Fetisch. Eben. Ja. Hi. Nun habe ich eine warme Suppe gefunden. Das nächste auf meiner Liste ist eine herzerwärmende Geschichte. Wo ich hier wohl so eine herbekomme? Du bist in der Kneipe. Frag wen. Platte Katze. Ich würde eher sagen, Platz ist Wildvieh. Also wenn, das ist eine der berühmten Plattkatzen. Eben. Die hängen gerne über dem Kamin. Lass mich runter. Nix da, du bist freiwillig in dieses Haus gegangen. Jetzt musst du hier bleiben, leben mit den Konsequenzen. So. Wir haben jetzt da hinten vielleicht auch einen Ausgang, oder? Ja, nur der ist grau eingezeichnet. Da stehen sie immer noch Wache. Okay. Du musst durch den Geheimausgang rein und raus. Okay. Du bist eine gesuchte Ausbrecherin. In einer Stadt, die voll von den Exorzisten regiert wird. Ich weiß nicht, warum Fuchs stehen geblieben ist. Nein. Fuchs, wenn da keine blauen Dinger drin sind, kannst du da nicht rein. Ich war nur gerade irritiert. Das war hier. So, und jetzt kannst du auch wieder raus. Abwärts! Ist das Controller 2? Ich fürchte, der ist Controller 2. Okay. Werden wir gleich sehen. Er wird dir ein Tutorial zu Rokuro geben wollen. Und wenn du dich da nicht bewegen kannst... Zwei Dämonen in der Kälte. Nothing but ice and snow as far as the eye can see. Are you cold?
I'm fine, but I'm not the one with the exposed midriff. Doesn't bother me either. And watch where you let your eyes wander. Hey there, sorry. I meant no offense. So you still retain feelings like shame then? Wait, you don't? Me? I've lost a lot of my human feelings. I figured that was just part of turning into a demon. I didn't know that. But deep down, I'm still the same person I always was. And I can still enjoy a good drink. I'm glad I haven't lost that at least. If you say so. Kraut. Es wächst alles wunderbar hier. Das ist Salbeis. Salbeis, eindeutig. Da die Straße. Nein, Dann das ist ist ja zum Rutschen. runter. Jetzt kann ich jetzt hier vorbei. Ja sicher, du musst jetzt von diesem nahegelegenen Dorf, wo Dial herkommt. Nein. Don't Einmal. waste my time. Oder auch nicht, es gibt ja kein Tutorial. Aber sie kann sich bewegen. Okay, wenn er dir freiwillig kein Tutorial geben will, Rokuros Seelenbrecher ist, wenn du kurz vorm Angriff des Gegners RT drückst, dann runterfällt. Muss halt auch 3 Leben sagen. Your style is really unique. Just wait until I pull out the good stuff. KP wiederherstellen, bla bla, K.O., Anzahl von anderen Seelenbrecher, viele Dinge, Hauptkampfmenü. Hi. Schöne Ebene. Wir haben hier ein eindeutiges Werwolf. You won't get any pity or compassion from me. Nicht mehr Ferne. Oh, it's ready to fight. Ich sehe noch den ganzen Bildschirm voll Power-Treffer. You won't get any pity or compassion from me. Hey, da ist eine Bärenscheinklinge. Juhu. Und Rokuro kriegt wieder nix. Ja. Plus 5 Angriff. Nein, Rokuro trägt die Bärensteinstiefel, die kriegst du nicht. Nee, ich hab's aber. Die kannst du natürlich anlegen, wenn du mehr KP haben willst. Noch ein Trank des Lebens. Also, ihr seht, ihr könnt den Todeszähler jederzeit starten. Wir können es auch lassen. Ja. Also uns bemühen. Ja. Okay, versucht es so lange zu lassen, wie ihr es schafft. Ist doch irgendwo ein Ausrufezeichen. Ja, du stehst quasi direkt davor. Du musst es nicht zwangsweise sehen, Fuchs. Ah. Look, there's something growing all the way out here. That is one gutsy flower. It's a princessia. That's quite an elegant name. My sister loved them. I see. Thank you. And everybody's in position, I take it? Yes. Preparations are underway now. We're all looking forward to it. Not much longer. Keep up the good work. Of course. If anyone can succeed, it's you, sir. Denn ihr habt ein einzigartiges Charakterdesign. The time is nigh, Sethica. Time to do what needs to be done. For you, for him, for everyone. Is something the matter, Velvet? Oh, no, I just didn't want to disturb you.
perish the thought. You're not disturbing anyone. She's your sister too. I know, I just figured that... Well, she loved you the most out of all of us. And that, you also loved her more than anyone else, so... Velvet, there's no ranking among family. Celica, Laphicet, you. You're all very important to me. Yeah, you're right. It's almost the anniversary of her death. I better go to the Cape and pick her a Princessia. That's a good idea. I'm sure that would make her happy. Yes. I really hope it does. Ich töte nur Leute, die mir wichtig sind. Snake Artorias. They say flowers have different meanings and stuff, right? Any idea what Princessias signify? Betrayal. Oh? Das ist eine blöde Blume. Hier, guck mal, ich hab den Strauß Verrat geschenkt. Kleinen Kopf, nicht so. Hä? Nicht Und sieht's halt werden. Der Gegner ist verwirrt. genau das. Victory is ours. Genau das. Aber es ist schön zu sehen, wie Kai sich langsam an Rokuro gewöhnt. Die Schläge werden schon deutlich häufiger ins Ziel gebracht. On to battle. Not even worth my time. Velvet ist ziemlich schnell im Angriff. Ja. Von Angriffsfrequenz ist Velvet eindeutig die schnellste. Don't get overconfident. Hold up! Hold up! Hold up! Hold up! For one! See this? Hold up! Hold up! For one! Ich muss immer eine andere Taste oben nehmen, keine Richtung vorgeben. Die Tasten sind kreisförmig. Auf 1, 2, 3 und 4 rumtippelt. A, B, X, Y, ja. Bei mir ist es 1, 2, 3, 4. Eben. Das ist ein vollkommen neutraler Controller. Der hat kein A, B, X, Y und kein Kreis, Dreieck, Viereck und X. Always ready to fight. Hold up! Hold up! Hold up! See this? Hold up! Das ist gerade so schön auf mich. Da kannst du Victory is ours. Ich muss nicht üben, das kommt mit der Zeit. Eben. Ja, richtig, wir haben den Erfahrungsträger übersprungen. Der Charakter, der als letzter den Schlag im Kampf setzt, kriegt mehr Let's go Erfahrung als ask die anderen. around. Das bedeutet, ich könnte im letzten Kampf mehr Erfahrung bekommen als alle anderen. Ja. On to battle. Wo war Abwehr? Linker Bumper. Also die L1. Well then, let's move on.
Geil, hier hast du mal gewohnt. Bist du nach Hause gegangen? Thank goodness I was here. But any further attacks and... An Ja, also noch gleich exorcist. Eleanor. Is that Dial she slew? No, it wasn't a lizard demon. Are you crying? It's just... everything that's going on. Demons run rampant in the Outlands, and yet the Abbey has explicitly chosen not to come to their aid. It's true we haven't the forces to be everywhere at once, and the people of the Outlands refuse to obey the Abbey's rules. It's a heartless decision, I know, but it follows from the Abbey's perfect logic and principle. Why make excuses to me? I'm not making... My name is Eleanor Hume. I am a praetor patrolling for the Abbey. What is your business here? We heard there was a murderous demon in this town who fled from Helaves. The Shipping Guild incident, yes. I've been looking into it, but I haven't found any clues yet. Worry not. We will track down that foul demon and put it to the sword. Did the exorcist lady go away? Yeah, she's gone. Oh, good. I didn't want us to get eaten. Eaten? I mean, I don't know anything about a demon. It's fine, you can tell me. I'll keep it a secret, I promise. There's a lizard demon in a cave to the north. He said he'd eat the whole village up if I told anyone. I'll give you these. Don't tell anybody, all right? Got it. That's a promise. A cave to the north. Gotta say, the folks here really don't trust the exorcists, do they? This is actually rather good. Mein Apfel. What's wrong? Stelle. A worm? Nothing. Can't taste a thing. Huh? We learned what we need Seriously. to. Let's look for that cave. That woman said she was patrolling for the Abbey. What's that mean exactly? They're hand-picked agents who travel the kingdom gauging the Abbey's success in the demon fight. They also make sure the other exorcists are conducting themselves properly. I suppose you could liken them to military police. Since the Abbey imposes so many rules on the populace, they want to show they're above board. But if they need to police themselves, isn't that as good as announcing corruption in the ranks? Some would say it's more honest this way. Idealism alone won't change the world. Maybe that's why our determined little exorcist was crying. I bet you're right. That does fit the picture. Although it's best not to take a woman's tears at face value. Huh? Just some common wisdom. Die Ja. ganze Sache fing ja jetzt vor 3 Jahren an, ne? Und der hat auch seit 3 Jahren da drin gesteckt. Woher das alles weiß? Ja. Der hat sich umgehört im Dorf. Außerdem, die Exorzisten gab es ja schon vorher. Sie waren nur nicht so stark. That's one fine yak you've got there. What an adorable face. You might not want to lean in too close. Why? That is nasty. That's why. Yaks ruminate the food they eat while they digest it. Their burps are one of the foulest things you'll ever smell. Same as cows and goats. Everyone who's raised livestock knows that. I think that point's been driven home. That's a smell I never want to ruminate on myself. Guck mal, da brennt eine Seele im Ofen. Jetzt nicht mehr. Wird die Seele aus dem Ofen gerettet. Sozusagen aus dem Fegefeuer. Ha, ha.
Kraut. Safran. Goldtruhe. Mit einem Zwillingsamulett für Rokuro. Kratztruhe. Ja, die Frage, haben wir genug? Mal gucken. 15. Wir haben eine Katze gefunden. Und die gibt nix. Undankbares Vieh. Die sagt der Nächsten Bescheid, dass die was geben soll. Ja, darunter. Rums. Nein, das ist ein Einzimmergasthaus. Okay, es ist auch ein Mehrseelen-Gasthaus, aber es ist ein Gasthaus. Geht's doch gut, oder? Ja. Der wird es leicht angekratzt, aber... Aber dieser Dial ist wirklich ein Schuft von einem Sohn. Er ist losgezogen, um sein Glück zu machen. Und was ist aus ihm geworden? Ein Mörder. Und dieser arme alte Mann ist immer noch davon überzeugt, dass er irgendwann zurückkommt. Diese Eleanor ist eine etwas seltsame Exorzistin. Wir sind hier gegen die Abtei und sie kommt trotzdem und stellt uns die ganzen super ernsten Fragen. Ich wollte schon sagen, was sind Supersternfragen? Ich glaube nicht, dass sie ein schlechter Mensch ist, aber sie wird nicht lange leben, wenn sie nicht schlauer vorgeht. Vergiss es! Ich habe ihn aufgegeben! Aber dieses Dorf, das haben wir im Schweiße unseres Angesichts errichtet! Ich werde es nicht der Abtei überlassen, egal was sie sagen! Kraut im Hintergrund. Aber selbst wenn sie Kraut im Hintergrund sagen, werde ich es ihnen nicht überlassen. Aber Kraut im Hintergrund finde ich gut. Rosmarin. Ja, wir kommen mal verkaufen. Boah, nochmal 200. Kann nicht schaden. Der Laden gibt jetzt einen Preisnachlass und du hast das Ventit des Wanderers, das die Bewegungstempo auf der Karte um 10% erhöht. Das ist nett. Das ist sehr nett sogar. Ah, Tränk des Lebens. Man kann die Kräuter jetzt im Laden kaufen. Ja, du willst sie gerade verkaufen. Ach ja. Das war jetzt gerade ein so, was, man kann Kräuter kaufen? Ich habe mich gefragt, wie günstig zum Teufel ist Trank des Lebens? 294 Gehalt. Ja, das waren beim Verkaufen 30. Ja. Ja, der ist ein Freund von Dolchen. Ja, ich weiß jetzt nur nicht, wie der hieß. Der hat seine noch nicht gemeistert, würde ich behaupten. Nee, hat er auch noch nicht. Nö, aber noch lange nicht. Noch lange. Ja, wovon denn auch? Eben, er hat ja gerade erst angefangen mitzuspielen. This village seems much more run down than Helavi's was. This is where the Abbey sends its malcontents. Don't conform or accept the Abbey's rules or commit a crime, and you'll end up here with the rest of the refuse. And I take it the Abbey doesn't care what happens to this place. So, this order, and you get banished? Exactly. I'm sure they'd say it's all part of their notion of reason. Oh yeah, that exorcist Eleanor said something like that. After the Advent, the exorcist showed up to quell the tide of demons and to restore the human world. But demon blight keeps spreading, and the only places they can keep safe are a few of the bigger cities. There aren't enough exorcists to protect everyone. When the going's tough, cut off any excess baggage. It's the rational thing to do. I suppose so, but it's too heartless. And that right there, that's the Abbey for you. Humans aren't livestock, and we're not machines either. That's why some of us here, myself included, chose to live here of our own accord. Guess there are all types of humans out there. The important takeaway here is that exorcists are neither invincible nor infallible. Ja, bei dir geht's immer nur darum, die Exorzisten sind schlagbar. Das wissen wir doch, wir haben sie doch schon vermöbelt. So ein bisschen. Wait. My granddaughter said she spoke with you. Hey, hold up. It's not like we threatened her or anything. Don't worry, I know. I gather you intend to continue your travels, yes?
Then take this. It's nothing fancy, but hopefully it helps. Dann will ich's nicht. Ich will nur fancy Sachen. Kochen wurde dem Mund hinzugefügt. Na, das ist fancy. Versuche jetzt diese Option aufzurufen. Durch das Essen von Gerichten werden die KP der Gruppe wiederhergestellt und sie erhält im nächsten Kampf Bonuseffekte. Das Kochen-Menü bietet 3 Optionen. Mit Autokochen kannst du ein Gericht auswählen, das nach dem Kampf automatisch zubereitet wird. Mit Kochen und Essen kannst du sofort ein einzelnes Gericht zubereiten und verspeisen. Unter Fertigkeiten kannst du deine erlernten Kochfertigkeiten einsehen. Beginnen wir mit Kochen und Essen. Wenn du mit Kochen und Essen auswählst, kannst du sofort ein Gericht zubereiten und seine Effekte aktivieren. Links befindet sich die Liste der Rezepte, die du erlernt hast. Rechts befinden sich Informationen zu jedem Rezept. Gut, die Sachen zum Kochen, Essenssachen werden diesmal, glaube ich, demnächst nicht mehr verkauft. So unbedingt. Ja, jetzt haben wir einen Nutzen für sowas. Die für das ausgewählte Rezept erforderlichen Zutaten werden unten rechts angezeigt. Wenn du die benötigten Zutaten hast, kannst du das Gericht kochen. Versuch zuerst einmal das Stachelschweinwürstchen zuzubereiten. Sind wir in den Charakter, der kochen wird und die anzuwendenden Fertigkeitenpunkte dieses Charakters sind andere Kochfertigkeiten. Wähle erstmal Verbusfertigkeit, Betäubung, -10. Food's ready. It's nothing Gericht ist special. fertig, du profitierst von seinem Bonuseffekt und der Charakter, der es gekocht hat, erhält Kocherfahrung. Sobald du ein Charakter genug Kocherfahrung angesammelt hat, steigt dein Kochlevel und er hat zusätzliche Kochfertigkeiten. Das Kochlevel des Charakters wird oben rechts auf dem Bildschirm angezeigt. Autokochen an. Die Effekte jedes Gerichts halten nur einen Kampf lang an. Das heißt, in weiteren Kämpfen wirst du nicht davon profitieren. Durch Autokochen wird für deine Gruppe nach jedem Kampf automatisch ein Gericht zubereitet. Allerdings brauchst du dafür auch weiterhin die erforderlichen Zutaten. Die Option Autokochen funktioniert auf die gleiche Weise wie das normale Zubereiten eines Gerichts. Wenn du dich auf der Karte befindest, wird unten rechts auf dem Bildschirm angezeigt, wie oft das ausgewählte Rezept noch automatisch zubereitet werden kann. Fehlen die nötigen Zutaten, wird hier keine Zahl angezeigt und es wird nach dem nächsten Kampf auch kein Gericht zubereitet. In diesem Fall musst du deinen Vorrat an Zutaten aufstocken oder ein anderes Rezept auswählen. Nutze die Möglichkeit, Gerichte zu kochen, bei deinen Abenteuern zu deinem Vorteil. Ah, now that hit the spot. Hey, Velvet, can I ask you a question? You can do whatever you want, but just because you ask doesn't mean you're getting an answer. So, about that whole apple thing. You can't taste anything? Not entirely. I can taste blood. Nothing else? Nothing. And I don't think I can feel full either. You don't think? You talk like you've never had a good meal before. I haven't. Not normal food, at least. Not since I became a demon. So, what have you been eating? Please. You were in that prison with me. I'm sorry. Forget it. This is just what I am now. As long as I have a recipe, I can still cook. And now I don't even have to worry about how it tastes. I suppose. Food keeps my strength up. That's all I care about. Hey. Oh yeah, the guy at that weapon shop gave me some booze for the trip. I nearly forgot about it. You really think it's a good idea to drink when we've got demons to fight? A little drink'll warm me up. I thought you couldn't feel the cold. That's true, I suppose. Well, I'm not drinking it anyway. I'm using it for something. Like what? Got some wounds to clean? That's one use for it, sure. But I've got something more practical in mind. By pouring it on the pegs that hold the blade and hilt together, the wood will swell and hold everything firmly in place in battle. You've got such a one-track mind, I swear. That's just the kind of demon I am. Kämpft halt gerne. Brauchen wir das Autokochen? Hier, stell's ein. Ist doch automatisch drin. Du musst das Gericht noch wählen, das kannst du nicht tun. Stachelschweinwürstchen. Wer darf kochen? Wer hat Betäubung sehen und der hat Verbrennung minus 40%. Ja, also in der Eiswüste wird uns wahrscheinlich sehr viel verbrennen. Genau. You sure you want me for this? Schön, dass Velvet mit dem Hauptcharakter, mit dem Spieler redet. Wirklich. Nicht. Eine Höhle im Norden. Genau da wollten wir hin.
Jetzt ruft die schon wieder das Gras überall raus. Ja, und ich nehme den Safran mit, der hier auch noch rumdümpelt. Da wird die Landschaftsgärtnerin. Ja. Mhm. Hadoru-Höhle. Höhle in der Nordmarsch. Interessant. Schöne, gleichmäßige Kristalle. Ich habe zu viel Stargate geguckt. Warum? Naja, sonst wären das jetzt Tok'ra-Bauten. Die machen auch immer alles mit Kristallen. Ja. Schön gleichmäßigen Kristallen. Hinten ist eine Truhe. Dann sind das jetzt solche... Es sind Tok'ra-Höhlen! Ja, endlich. Ein Crossover. Ich glaube, hier drin ist es wahrscheinlich wärmer als draußen, oder? Dürfte, theoretisch. Hängt ein bisschen von der Jahreszeit ab, würde ich sagen. Ja, der Reflex ist immer noch antrainiert. Ich starre auf die Gesundheitsleisten. Come on, really? Gerade gut. Ja. Ah, hab gegessen. Ja. Kann noch viermal kochen. Momentan... Ich glaube, da ist es sinnvoller, als wenn dann bei Don't jedem waste my kleinen time. Pfützchen Genau, haut sie alle auf einen Haufen! Come on, really? fliegen aber auch hoch. Hier sind Fledermäuse, was sollen sie sonst tun? What's that smell? Oil? Ja. Da komme ich nicht drüber. Springt ein Turm runter, aber man will nicht über so ein Ölbecken springen, ja? Ja, runter und weit. Das sind doch verschiedene Sachen. Richtig, ist wahr. You'll be rust on my blade. See this? See this? For one! See this? Hey, hold up! Hey, hold up! Hold up! For one! See this? Hey, hold up! See this? Hey! Hey, hold up! For one! Damn it! Hey, hold up! Hold up! Hey! Come on, really? Hier haben sie auch überall das Silbergeld versteckt. Ja. I'll end this quick.